Mycel, das buchert unter dem Laub, verfilzt sich, verklebt, graue Netze, weiße Fäden, Wurzeln zusammen, jederzeit können Pilze aufschießen, wie Zeugen, aus dem Vermoderten, aus dem Toten, unheimliches Leben, die Spuren der alten Taten der Väter, verstrahlt ist der Boden, vermoderte Kindheit, zugewuchert, unterwandert, tut mir leid, ist zu wenig, Verzeihung auf Knien. Netzwerk Über die ganze Erde hin halten wir Herdfeuer in Brand, die Tische gedeckt, nie geht uns die Arbeit aus, Nachbarin, über Staketenzäune zwischen den Gärten rufen wir früh morgens schon die Parole, dass nie uns die Arbeit ausgeht, dass wir Stacheldraht, Mauern, Schlagbäume schmelzen müssen, mit Herzglut, mit der Kraft unseres Lächelns, nie geht uns die Arbeit aus. Sinnfrage Wozu das alles, warum, wieso, alles so schwer, so leid, so lang, die Trennung, der Schmerz, die Sehnsucht, der Tod, warum? Ein Goldfaden Liebe ist eingewoben im dunklen Stoff, darum.